Die Magde geben uns aus den Tümer und Gewalte, Nächte, die die Tua streiten. Lebe in die Herrlichkeit, alle Herrschaft dort im Himmel, hier im würdischen Betrug, bis zu seinem Dienst bereit. Gott ist Herr, der Herr ist einer und demselben gleiche Teil, nur der Sohn, der ist in klein. Es geht an Jesus, dessen Stuhl ist unentstößlich, dessen Leben unauflässlich, dessen Reich, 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 reich. Haben Sie die Bibel? Nein. Danke schön. Danke schön. Gleicher Macht und gleicher Ehre, sitzt er unterlichten Höhe, über allen EOB. In der Welt und Himmelende, hat er alles vergeben, denn der Vater gab es nie. Nur in ihm, o Wundergaben, können wir Erlösung haben, die Erlösung durch sein Blut. Hört's, das Leben ist erschienen und ein ewiges Versöhn'n, kommt in Jesus dir zu Gott. Jesus Christus ist der eine, der gegründet die Gemeinde, die ihm erdreiz treues haut. Er hat sie mit Blut verkauft, mit dem Geiste sie getauft, und sie lebt bei sie Gott. Gebt ihr Sünder in die Herzen, lagt ihr Franken in die Schmerzen, sagt ihr Amen in die Hau. Wunden müssen Wunden heilen, falls du weißt, er auszutreien, gleich nun schenkt er nach dem Tod. Heil, es ist nicht Zeit zum Schämen, bist du Vater, du sollst leben, willst du leben, das soll sein.